Awwer definitiv, dass widder was zu banished. Wie mer sagt, der Winter is vorbei. Mir haben immer noch das Problem, dass mer Verlust von 40 Leit oder so gehat haben. Und da haben mer ja alles verloren haben. Letztes Mal durch das, dass mer kein Essen mehr gehat haben. Heißt, mir brauchen jetzt unbedingt immer noch Holz. Sprich, mir brauchen wieder einen Förster. Holzhacker haben mer, Bauern haben mer. Dann machen mer da erstmal, ja, ein bissel Frühlingsanfang, ein bissel Käh da noch nachts über. Ja, Holzvorräte schaut echt schlecht aus. Echt nicht gut so. Wo ist das letzte Holz? Können mer bloß hoffen, dass mer's irgendwie hinkriegen. Anders können mer eh nicht machen. Wenn der Schmied selber kein Werkzeug hat. Das muss man auch nicht so ganz verstehen. So. Und dann müssen mer nächstes Jahr abernten. Mal kurz 10er Speed. Essen haben wir jetzt echt genug, das ist unglaublich. Ja, apropos Essen, dann können wir ja da. Wir sammeln immer zwei, drei weg. Dann machen wir da Förster. Jäger. Und was macht man noch? Das sind lauter Sachen, die wir noch nicht brauchen. Macht man nochmal einen Förster. Oh, Scheiße. Das braucht man noch. Und man weiß nie, was passiert. Lieber haben wir mehr Holz dann da mal. Wir haben ja nur 1200 Essen. Das wird uns jetzt nicht ausgehen, das Jahr. Da braucht man eher Holz. Natürlich fällen und pflanzen, weil sonst haben wir kein Ding mehr. Holz mehr. So. Und mir grad diesmal probieren mit einem anderen Aufnahmedecoder. Sprich, mir jetzt mit der Grafikkarte codieren, nicht mit der CPU. Aber ich glaube, ich werde wieder zum CPU-Codieren zurückgehen. Weil die hat eh sonst nichts zum tun und die braucht eh Arbeit. Von dem her, ich kann dann auch mal was machen. Das schaut gut aus. Die brauchen nur so ein Jahr oder so. Holz kriegen wir auch wieder. Immer mehr kriegen wir. Das ist natürlich top. Das ist top. Was ist das? Machen wir noch einen Holzhacker als nächstes. Das ist natürlich super. Jetzt kriegen wir immer wieder mehr Holz. Wenn wir viel Dinger haben. Viel Förster. Mit denen grad sehr viel Holz fällen. So, Schmied ist auch fleißig. 10 braucht ma halt einfach net. Das is halt das. Machen ma 15. Is net schlecht, weil die mehreren einfach koi Ding mehr haben. Walnüsse hätt er dabei. Aber braucht ma jetzt net. Ich weiß haargenau, es kommt wieder so weit, er hat irgendwie Schafe oder so, mir können ma's uns net leisten. War leider bis jetzt jedes Mal so. So, Holzhacker. Wenn ma Aroma brauchen. So, da unten schaut's auch gut aus. Da haben ma auch wieder Essen drin. 900. Ma merkt, mir haben einfach zu wenig Bauern. Es geht ja jetzt alles kaputt. So. 450. Weiß ja net. 450. Hey, lass mal, weil, ja, ich weiß doch eh, dass Holzvorräte bald aufgebraucht haben. Die Leute, wo nix zum tun haben, können da dann mal abernten. Mir schauen, jetzt haben ma 2400 Essen. Ich glaub, dass mir e paar Leute vom Essen abziehen können. Immer noch. Also, ja, mir sagen, mir haben jetzt mal drei Leute weg. Es hängt ja immer davon ab, was die ernten. Mir haben ja jetzt ja wieder zwei Jäger, haben ma wieder, Kräutersammler haben ma immer noch. Fischer haben ma im Moment koi. Also das Essen, glaub ich, jetzt, mir sagen, das langt jetzt vorerst mal bis nächstes Jahr. Ich hoff's zumindest. Dann müssen ma einfach schauen, dass ma das Holz haben. Weil mir haben ja fast keins mehr. Das brennt jetzt nämlich auch die ganze Zeit aus und der macht die ganze Zeit neis noch. Das is einfach dann schwierig. Da muss ma's jetzt einfach wieder in den Griff kriegen und sonst is net passiert dann. Was is das? Was kann er? Ja, Platzvorräte, ich weiß ja eh. Ich finde, da fehlt uns unendlich viel Fläche zum Bauen überhaupt. Ich weiß nicht, wieso ich mich so immer mit sowas beschäftige, aber das is e ganz Eck. Die ganze Seiten ab da, das kannst du eigentlich komplett vergessen. Da nochmal da. Also hat er jetzt nur kein Eisen mehr oder was? Nur kein Eisen mehr. Super. Müssen ma da noch Eisen abernten irgendwo. Ohne Werkzeug werre mer bald ko Eisen mehr abbaue kenne. Das is ja das. Baut das Eisen ab, Jungen. Okay, da baut er ab. Aber er dragt das halt da owe. Oder der wird jetzt extra bis owe renne und sich das holen. Denk ich jetzt mal. So. Den braucht mer. Jetzt kenne mer mal wieder e bissel aufstocken. Vielleicht einfach mal in mehreren Förster rein. Damit das wieder hinkriegen. Ich weiß auch nicht, ich weiß, immer wenn ich das e bissel nicht spiel, dann vergiss ich das, dass ich das offe lassen muss. Und es ist ja irgendwie immer zu laut. Ich weiß aber nicht, warum. Gefühlt wird das jedes Mal lauter, obwohl ich's nicht lauter mach. Ich weiß es auch nicht. Ja, und die bleiben wachsen, Mann. Kenne mer einen da dazu, oder? Die anderen zwei, die lassen mer mal so. So, ihr habt's ja noch schon da. Schaut gut aus, ja. Wenn das wieder die Aufnahme nicht macht. Aber ich da auch nicht schon. Den holzen mer jetzt mal ab. Einfach am Gescheitern. Brennholzvorräte sind fast aufgebraucht. Was sonst? Laufen auf 10er Speed, aber es schaut aus, als dass da gar nix geht teilweise. Das ist brutal. Eisen geht einfach nichts mehr. Da haben wir fast keine Dinger mehr. Liegt einfach Brennholz rum. Warum liegt da Holz? Liegt einfach Holz. Es liegt sonst nirgends Holz rum. Schauen wir mal. Brennholzvorräte, na, Eisenvorräte sind fast aufgebraucht. Ja, wenn man kein Eisen hat, dann kann man's schlecht machen, ne? Kann ich jetzt da Mine anfangen? Oder Mine im Berg rein tun, dass ich dann nichts anfangen kann damit. So. Ich hoff, dass sich das mit dem Holz jetzt mal ein bissel fangt dann. Kann da nicht mehr als wie eins zuteilen, das ist schon. Ich weiß auch nicht, was der die ganze Zeit treibt, dass der nicht nachkommt. Das ist halt auch ein bissel ein Witz dann. Schaut langsam aus, als hätten alle wieder ein bissel Holz daheim. Das wär schon mal ganz gut, wenn das so war. Das war mega angenehm dann. Müssen wir da hinten mal. Muss einfach mal ein paar Bäume fällen da. Am besten machen wir einfach gleich so. Wenn jetzt einfach ein bisschen abernten, was da ist. Mega Eisen, schauen wir mal. Das Eisen. Was? Schauen wir mal, dass wir alles Mögliche an Eisen da irgendwie kriegen. Dann haben die ja immer was zum tun. Wir sind eigentlich ja nicht schad, dass ich das alles jetzt da wegballern muss. Aber was soll ich machen? Ich brauch's halt leider. Das ist halt mein Hauptproblem grad. Auch wenn das nicht Spaß macht, aber es ist leider so. Das Händlerchen kommt. Nein, ich brauch jetzt wirklich nicht. Ich hab sowieso kein Händler eingestellt, also gibt's eh nix, was er holen könnt. Wahrscheinlich noch mehr Weg da. Also mit dem Werkzeug kommen wir anscheinend so ein bissel hinterher. Wir haben jetzt auch schon wieder mehr Eisen, ein bissel Holz haben wir. Einziges Problem ist, dass jetzt das Holz da alles nachwachsen muss erstmal. Das dauert halt dann auch ewig. Aber man sieht auch den Kreis da direkt, weil das alles so gepflanzt wird direkt. Zeigt das so richtig. Hä? Oh. Jetzt hab ich grad den Förster dazu, jetzt stirbt einer oder was? Unglaublich. Eigentlich, wenn's mer grad so auffallt, kann ma eigentlich da alles weg tun. Das wollt ich ja sowieso. Da hätt ja sowieso alles weggehört, früher oder später. Ich denk, dass das Priorität hat. So. Mache ma da uff alle Fälle mal frei. Dann nemme ma da unten irgendwo mal die ganze Nahrungsversorgung her. Dann kenne ma da ans Wasser e paar so Fischerl hersetzen. Weil wenn die da oben mit dem See eigentlich ganz gut betan, aber is der Gleis auf alle Fälle, der Kreis einfach Schmarrn is. Ganz einfach. Weil, wenn's das Boot, was die haben da so schön das Boot mit rein da. Wieso, was, das is so traurig, dass es nicht weiterentwickelt wird, aber da so viele Sachen draus machen. Dann kannst einfach so wirklich dem Schiff, dann kannst dann schon einfach da drin einstellen, so, ja, der soll dem Schiff auffahren und bla, und dann kannst du wahrscheinlich so viele Sachen machen. Aber soll nicht sein anscheinend. Müssen wir jetzt mal ein paar Pfeil einschränken, das nicht. Das nicht. Das braucht man auch nicht. Die zwei waren ganz cool. Die zwei können wir auch machen. Das da braucht man jetzt auch nicht unbedingt. Das andere. Ja, das sind so Sachen, wo ich find, dass man's nebenbei machen kann. Ich weiß nicht, wo haben die sechs Bauern? Wo ist einer? Da einer, da einer. Wo ist keiner? Da ist keiner. Das sind so eins, zwei, drei, vier, fünf. Da fehlt noch einer. Manchmal versteh ich die Logik da dahinter nicht. Da ist einer, da ist einer, da ist einer. Da nicht. Okay. Die hat noch verloren. Ja, ich glaub, dass es einfach zu spät war, wie die dazu da haben. Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, okay. Hä? Meinst du jetzt, haben wir zu wenig Essen oder was? Nee, die haben wieder nicht gescheit abgeerntet. Leute, ihr müsst es schon ernten. Jetzt ist es ein bisschen schwierig. Jetzt haben wir die ganze Zeit so viel Essen gehabt, jetzt geht uns wieder das Essen aus. Ei, ei, ei. deswegen sterben. Jetzt werden wieder tausende Leit sterben, weil ma ka Essen mehr haben. Lebensmittelvorräte sind niedrig. Ernten se des da unten oder was? Wieso ernten die des net? Des fallt dir jetzt ein, dass du des mal ernten kannst. So, jetzt haben ma wieder 10 Leit als Bauern. Da is schon wieder a Händler da. Wie gesagt, der hat Schof dabei un mir können es uns net leisten. Hey. Aber es war auch klar, dass des so kommt. Es war klar. Es is einer verhungert. Nächstes Mal. Schau mal, ich hab da Prio hingesetzt und sie ernten einfach so, als wär vor 100 Jahren gewesen. Des is, was ich mein. Bringt halt einfach fast nix. Weihnachtsvorräte sind fast aufgebraucht, ja toll. Dann haben wir auch ein ganz anderes Problem schon wieder. Ernten des einfach net gescheit. Steht seit letztes Jahr des Feld. 26. Mir werden noch a bissel brauchen mit dem Essen und alles. Des is immer so a bissel schwierig grad. Die mögen des da einfach net abernten, gescheit. Ich glaub, dass mir einfach wieder große Felder machen müssen, wo a paar Leit dran arbeiten. Dass des auch gescheit gemacht wird. Weil einer allein, der rennt dann immer hin und her wegen einem so einem Feld. Und des is einfach ineffizient auf Dauer. Ja, mal einen Jäger einstellen und was des. Dann jetzt haben wir jetzt einmal 140 auf Lager. Eh klar. Ja, so viel zum Ernten dazwischen. Jetzt is mal sehen. Net, was die alle immer so viel hin und her rennen. Ja. hab euch das net hergestellt, dass das jetzt bloß aufrennt. Das Lager is awwer aa weg do. Gut. Ja, jetzt is vorbei. Was is mit dem ganzen Essen schon wieder passiert? Was is denn? Hä? Ich check's einfach net. Ich weiß net, was mit dem Essen passiert is. Ich weiß es einfach net. Keine Ahnung. Mir haben kein Essen mehr, die werden uns jetzt alle verhungern. Das is einfach so. Wahrscheinlich werden wir nächste Folge ein neies Stadterl anfangen müssen. Do oben is zwar kein Essen mehr nur im Haus, awwer was machen. Im Winter bringt's halt nix. Gestorben. Kind is gestorben. Do sin halt aa fast koi Baam mehr, die wo ma ernten kann dann. Weil einfach musst alle paar Jahr musst halt einfach mal abernten. Nix is gestorben. Weizen saan, ja. Ich kann's mir net leisten. Merkst du das net? Ei, ei, ei. Lauft mir schon auf volle Kanne. Jetzt sin mir schon wieder so weit, dass die Leut einfach verrecken, weil mir kein Essen haben. Ja, ich glaub, sollt ma am besten eine neie Stadt anfangen. Also entweder sehen wir uns nächstes Mal wieder in der Stadt, in Neuweißlauf oder in der neier Stadt. Wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Also, Habedere.